Je to ďalší diel série Nemecký zjetín. Som v kapitole akuzatív. Bitte einen Apfel. Prosím, nejaké jablko. Er trinkt Wasser. Pije vodu. Ein Kind isst den Apfel. Nejaké dieťa. Ein Kind je isst to jablko. Den Apfel. Er trinkt. Pije. Das Kind isst einen Apfel. Dieťa. Das Kind je isst nejaké jablko. Einen Apfel. Pijem vodu. Ich trinke Wasser. Ich esse einen Apfel. Jem nejaké jablko. Das Kind trinkt das Wasser. Dieťa. Das pije trinkt vodu. Wasser. Ja som to troška popriadzoval. Dieťa. Kind pije trinkt tú das vodu. Wasser. Je to jablko. Ona. Sie isst den Apfel. Das Mädchen trinkt das Wasser. To dievča. Das Mädchen pije trinkt tú vodu. Das Wasser. Der Mann isst Brot. Muž je chlieb. Muž je ten chlieb. Ein Mann ist das Brot. Dieťa je to jablko. Nejaké dieťa. Ein Kind ist den Apfel. Nejaká žena je to jablko. Eine Frau ist den Apfel. A posledné. Muž je ten chlieb. Ten chlieb. Chlieb je v nemčine stredného rodu. Perfektne.